Flake, der überaus noble und über den bewährten Anglo-Araber Machu A.A. und die beiden rennengeprüften Vollblüter Bold Indian und Kardinal, hochwertvoll gezogene Flake, bestätigte die enorme Wertschätzung bei seiner Körung 2011 in Pferden, nun auch bei seinem 30-Tage-Test 2012 in Schlickau. Mit Spannung wird 2013 der erste Fohlenjahrgang des Flake erwartet. Der Vater Florencio I, Oldenburger Hauptprämien-Sieger, zweifacher Dressurpferde-Weltmeister mit Rekordbenotung und international bis Inter 1 siegreich, stellte bald 50 gekürte Söhne. Die Mutter, Misty Gerrell, brachte den ebenfalls von Florencio I abstammenden Prämienhengst Fiancé Noir, der anschließend in seiner neuen Heimat Finnlands Siegerhengst wurde und im FIEG bis zur Klasse S ausgebildet ist. Der Muttervater Metternich gilt als vielseitiger Vererber. Die Großmutter, Staatsprämienstute Bayer Coa, brachte das Einsteiner M-Dressurpferd Running Man. Mit den dann folgenden Vererber-Persönlichkeiten der Anglo-Araber Macho, die Vollbieter Bold Indian und Kardinal, verfügt das Pedigree des schmucken Jünglings über einen begehrenswerten Blutanschluss. Leistungsstamm der Helgola. Flake besitzt keinen Rotfaktor und kann keine Füchse zeugen. Flake besitzt keinen Rotfaktor und kann keine Füchse zeugen. Flake besitzt keinen Rotfaktor und kann keine Füchse zeugen. Flake besitzt keinen Rotfaktor und kann keine Füchseze zeugen. Flake besitzt keinen Rotfaktor, sacken, schlappschlo amer, Schwächtetzer Kirch